McQueen hat eine schöne Rennbahn, aber nicht mehr lange. Wo ist denn McQueens neue Rennbahn? Vielleicht hinter dem Hügel. Ich muss Anlauf nehmen. Los, los, los! Oh je, hab ich das alles kaputt gemacht? Hey, was ist denn hier passiert? Hilfe! Das ist Meta. Wir müssen ihm helfen. Tut mir leid, dass ich die neue Rennbahn kaputt gemacht habe. Ich glaube nicht, dass du das warst. Das muss jemand gemacht haben, der stärker ist als du. Das war bestimmt Storm. Freunde, lasst uns die Rennbahn wieder aufbauen. Ich gehe Hilfe holen. Ich gehe fest. ... Für diese Rennbahn hat das Viren des罐 Adriungs. Fertig. Danke, Freunde. Diese Rennbahn ist echt klasse. Wow, der Looping ist ja super. Wie cool ist das denn? Diese neue Rennbahn ist echt spitze, McQueen. Ich werde mir eine noch bessere Rennbahn bauen. Bis zum nächsten Mal.